Wenn wir jetzt nur wüssten, auf welchem Kahn wir anruhren könnten. Ohne Papiere? Kriegen wir. Funkelnagelneue. Ohne Geld? Kriegen wir auch. Du weißt ja, Peter, ich mach alles, was du willst. Aber ein bisschen kannst du mir auch sagen. Besser nicht. Kannst du mich ja nicht verpfeifen, wenn sie dich mal erwischen. Und dich? Mich? Nee. Einmal und nie wieder.